wieder leben. Ich will wieder leben, so wie ich es noch nie tat und trotzdem schon immer gewesen bin, so wie Gott mich gemeint hat, so wie die Stimme meiner Seele es mir täglich unter dem Schleier des Vergessens bittend flüstert. Und so, wie das pulsierende Pochen in meiner Brust mich liebevoll rüttelt. Ich will wieder leben, frei, ungezwungen, einfach nur sein. Mich in mir selbst finden, erkennen, fühlen, dass ich wundervoll bin, dass ich eckig und auch kantig, mal stark, mal schwach, mit all meinen Facetten, göttliche Vollkommenheit bin. Aus der Taubheit der Matrix erwachen, emporsteigen, wie ein Phönix aus der Asche. Ich will wieder leben, auch wenn ich noch nicht weiß, wie es geht, weil ich es noch nie gelernt habe, möchte ich alles erleben, spüren, verkörpern, wofür ich diese Reise angetreten habe. Will mutig, vorsichtig voranschreiten, stolpern, wieder aufstehen, immer weiter meinem Ziel entgegen. Das volle Programm mit jeder Faser meines Seins aufnehmen und Spuren hinterlassen. Ich will wieder leben, ohne Seil und doppelten Boden. Brauche keine alte, keine neue Normalität, keine vorgetäuschte Nestwärme, deren Preis meine Freiheit ist, keine gesellschaftlichen Werte, deren Preis meine Seele ist, keine sogenannte Nächstenliebe, deren Preis mein freier Wille ist. Brauche keine Scheinmoral, deren Preis der Glaube an mich selbst ist. Ich will dem Leben ins Gesicht sehen. Zu lange habe ich ignoriert. Ich will dem Leben begegnen. Zu lange habe ich mich gebeugt. Ich will das Leben erfahren. Zu lange habe ich funktioniert. Ich will dem Leben danken, es bejahen und umarmen. Zu lange habe ich es geleugnet, mich selbst verraten, mich schuldig gefühlt, weil ich bin. Ich will wieder leben. Wenn nicht jetzt, wann dann? Wenn nicht hier, wo dann? Wenn nicht ich, wer dann?